Na ja, du wirst selbst aus der alten Burg noch a Kaleschen. So, Piper, komm her. Nemmen mer aa nochmal alles mit. Da sin mer eigentlich eh soweit fertig. Aufgepasst. Piper. Was ist los? Du musst aus deiner Power-Rüstung raus. Alles klar. Okay, jetzt haben mer noch zwa Power-Rüstungen an der Red Rocket stehen, oder in der Red Rocket. Genau. Wart einmal. Haben mer net schon irgendwo was in einen Tisch oder so rein da? Oder in diese eine Truhe da hinten? Ah. Weitere Kleidungsstücke beziehungsweise Teile für die Für die Power-Rüstungen. Warte mal, das muss ich jetzt anders machen. Ich hätt gesagt, wir stellen da dabei das einer. Oder wir tun da jetzt einmal die Kleidungsstücke einer. Die wir jetzt net unbedingt brauchen. Kelloggs Outfit, da ma dabei da einer. Lederkombi halten wir uns einmal eine. Den nehmen wir mit. Muss ich so machen. Dann hab ich das besser im Überblick, weißt? Das nehmen wir mit, das rote Kleid nehmen wir mit, das lassen wir da, das nehmen wir, das lassen wir da. Das wird interessanter. Boah, 22. Weg. Okay. Na, wie gesagt, ich suche noch immer Rüstungsteile, mit die wir unseren Charakter aufbauen können, gescheit. 15. Wow. Charisma. Na, den halten wir uns einmal. Den halten wir uns auch noch weg. Und den tun wir dabei auch weg, weil durch das, dass wir den 22er jetzt haben, schaut die Geschichte wieder anders aus. Und da, warte mal. Das ist eine beeindruckende Ausstattung, Blue. Ich weiß. Zwei Rüstungen haben wir aber noch in der Red Rocket stehen. Die kommen auch daher. Da haben wir die Kleidung drinnen und ein paar Rüstungsteile, die lassen wir da stehen. Und die rammen wir da hinten um. Ich weiß, das ist so interessant, gell? Boah. Ah, komm, schleich dich, Piper. So. Dich stell ich da hinten an. Ist jetzt aber nicht dein Ernst, oder? Trudel. Wenn wir es so machen. Sehr gut. Genau so will i das. Okay. Dich kenne ma da stehe lassen. Da herrscht ja a Stimmung wie auf einer Trauerfeier, bist du deppert, na, da schleich i mich wieder. Aber das gefällt mir. Nur. Wie verkabeln ma das? Wenn ma uns einfallen lassen. So, jetzt einmal zurück nach Sanctuary. Ja, i mach das lieber jetzt a paar, da, glaub i, es sind jetzt schon 17 Siedler, Alter. So viel Platz hab i net einmal. Also, i mach das lieber jetzt a paar Episoden und konzentrier mich dann wieder auf Geschichten und hin und her. Aber i weiß ja, das is grad richtig, so richtig entspannend. Was, so a bissel mal dumm ramen, a bissel mal dumm scheißen, a bissel Zeit vergeuden, Lebenszeit verschwenden und ja. Was is da herin? Nix. Muss i mal kurz da einschauen. Nemme ma a mit, nemme ma a mit. Okay. Das kenne ma a noch alles brauchen. Moment, das stecke ma ein. Okay, jetzt is da nur mehr Schrott herinnen. Wart, die Rüstung nemme ma gleich mit. Du suchst hoffentlich keinen Ärger. Genau, den Ärger such i. Essen. Melone. Mutterbeeren. Okay, und Potatoes, da haben wir 88. Na, wieso haben wir da 17 Siedler? Wo sind die alle? Du hast nix zu tun, du Pfeifen. Entschuldigung. Klar. Sehr gut. Naja, wenn das so is. Brahmin-Futtertrog. Nur. Ja, voll geil. Hast du a Aufgab? Glaub ich net. Okay. Sehr geil. Was ich mit dem Gebäude mach, weiß ich noch net. Aber lass mir aa noch was einfallen. Das Einzige, nach was die demnächst schreien werden, vielleicht, na, wir werden das so machen, genau. Du weißt jetzt zwar net, um was geht, aber ich weiß es für mich selber. Genau. Das nehmen wir mit. Haben wir da diesen komischen Dings eingeschalten? Ja, gell? Ja. Hast du a Aufgab? Na, weil für dich hab ich aa schon a Aufgab. Junger Mann. Versuchen wir irgendwen in einer Power-Rüstung hinten nochtorkeln. Das dauert halt. Mal schauen, ob das jetzt hiehaut. Sehr geil. Okay. Du hast en Haken. Also mir taugt das jetzt grad so richtig. Perfekt. Ja, das heißt aber nur Kleinigkeiten, wie ich mir für später was vorstell. Da müssen wir auch noch ein bissel mehr machen. Okay. Da sind wir jetzt mal soweit fertig. Dann nochmal zurück in die Burg. Dann hammer noch zwa Rüstungen in der Red Rocket, die muss ich mir merken, die kommen aa da unten bei der Burg dazu unten eini. Und in der nächsten Ausgabe oder beziehungsweise in der nächsten Aufnahme, in der kommenden, jetzt hammer eh soweit alles zusammengekramt in der nächsten Aufnahme. Bevor ich die nächste Aufnahme anfang, werden wir net mehr machen, als wie uns bewaffnen. Ich werd in der Zwischenzeit die Rüstung aussuchen, was wir nehmen. Und dann, da wir uns jetzt schon bei der Bruderschaft angemeldet haben, werden wir uns, wir wissen ja alle, um was geht. Wir brauchen ja in diesen komischen Pfad ja nicht ablaufen. Wir werden gleich über die Old North Church unten rein zur Railroad und gleich mal dort anfangen. Und wenn wir den Schas dann mal so weit haben. Perfekt. Und wenn wir den Schas dann einmal so weit haben, lassen wir uns dann aa nimmer lumpen, gell? Und wenn wir dann bei der Railroad sind, werden wir die Karten weiter erkunden. Es nimmt alles Form und Gestalt an. Perfekt. Wie gesagt, ich hab jetzt da die paar Stunden jetzt da investiert in den Scheiß, auch wenn's für euch vielleicht nicht interessant ist. Aber es hat schon passt so. Ich rauch jetzt noch eine. Ich will mich jetzt da von euch verabschieden. Ich hoff, du hast jetzt da diese 2, 2,5 Stunden, also ein bissel an Spaß gehabt. Ich weiß, auch wenn's zwischeneini ein bissel anstrengend worden ist. Kennst du die Farm, die von Ghulen bestellt wird? Nö. Wahnsinn, oder? Nö, die hatte ich noch nicht gekannt. Haha. Da zahlt sie alle. 30 Mal am Tag. Okay. Den Schas lassen wir mal alles da herinnen. Das stört da jetzt keinen. Wir haben ja eine Lederkombi dabei, oder? Ich war schon immer neidisch auf Leute, die andere Sachen als Sätze bauen können. Genau. Und vielleicht hab ich in der nächsten Aufnahme dann schon eine Rüstung zusammengestellt für uns. Kleidung. Lederkombi. Bist du narrisch? Darf ich ehrlich sein? Mit der richtigen Frisur schaut es dann sicher geil aus. Was haben wir denn da? An. So, na. Machen wir mal ein Stückel runter. Achso, da brauch ich. Ah, okay. Da brauch ich einen Rüstmeister. Keine Farbe? Was? Okay, auch gut. Der ist voll drauf. Bleiverkleidet, Asbest. Taschen, was das, Leichtbau brauchen wir. Und Farbe haben wir eh keine. Da brauchen wir einen Rüstmeister dazu. War eh klar. Okay. Abgedunkelt, verstärkt. Verbessert Tarnung in dunklen Bereichen. Ja, das können wir auch lassen. Da lassen wir in Leichtbau. Den zerstören wir. Linkes Bein, was hat sie jetzt am linken Bein? 11, 11. Im Prinzip war's wurscht, aber sie hat da einen besseren Bonus drauf. Das legen wir an. Jetzt schauen wir nochmal, wie sie ausschaut. Naja, also mit der richtigen Frisur. Sind wir dann eigentlich genau dort, wo ich hin will. Nur, wie gesagt, wir brauchen nur eine andere Frisur. Geil. Wo tu ich denn den Schas dabei hin? Wir sind nämlich noch immer so getreten voll. Aber ist ja wurscht. Das, was wir jetzt mal nicht brauchen, da wir mal alles zerstören. Die zwei halten wir uns, das tun wir weg. In Danse seine halten wir uns, die tun wir weg. Das halten wir uns noch, das halten wir uns noch. Das tun wir weg, das halten wir uns. Verbesserter Verschluss 31 weg. Her damit. Nur geht mir jetzt der Kleber aus. Und wie wir alle wissen, den Kleber in diesem Spiel sollst du nicht missen. Da tun wir eins weg. Gebündelt Lasermusketen, das halten wir uns, das halten wir uns. Boah. Die drei tun wir weg. Ja, Alter. 84. Das ist eine Ansage, wie man so schön sagt heutzutage. Jetzt fang ich auch schon so an. Hilfe. Und ich kriege da so bei den Sachen eh so leicht Pusteln und Ausschläge. Wurscht. Bei der nächsten Ausgabe. Nützlich, oder? Was hast du geglaubt, Piper? In der nächsten Aufnahme hab ich das dann alles soweit hergerichtet und dann geht's ab zur Bruderschaft, genau. Ah, nicht zur Bruderschaft. Depp. Zur Railroad. Genau. Also dann, ich wünsch dir was, ich hoff, du hast jetzt a bissel an Spaß gehabt bei de paar Stunden, die ich jetzt aufgenommen hab. Für mich war's jetzt auf jeden Fall sehr ermüdend und anstrengend und ich geh jetzt liegen. Es ist nun 4:12 Uhr morgens und ich hab Nachmittagsschicht. Gell? Die zwei kommen auch noch weg. Bis zum nächsten Mal. Baba.